Nintendo präsentiert. Ich habe schon ein bisschen Hühnerhaut. Ich auch. The Legend of Zelda. Breath of the Wild. Hallo! Da ist der Chris. Und der Raffi. Wir sind Nerdy Birds. Nerdy Birds vom Geekstübli. Und wir tun heute Breath of the Wild spielen. Und zwar nicht normal, sondern wie richtig harte Bursten. Harte Bursten. Genau, spielen wir es im schwierigen Modus. Und wir öffnen unsere Augen. Ganz jetzt. Langsam. Und darum, ja, man sieht da kleine Änderungen im Verlauf zum normalen Spiel, im Vergleich zum normalen Spiel. Ich weiß nicht, die, die es schon gespielt haben, die werden vielleicht bemerken, dass jetzt das Save-Symbol ein Triforce ist und das ist unten links. Vorher war das Save-Symbol unten rechts gewesen und es ist irgendetwas anderes gewesen. Ich weiß es nicht mehr, was es war. Weißt du noch, was es war? Ist es? Ich weiß es nicht. Es ist, glaube ich, eben nicht das Triforce gewesen. Nein, ist der wahrscheinlich der Sheikah. Ist es ein Sheikah-Auge gewesen? Oder das Nein, Auge. nicht das Slate, das Auge vielleicht. Ich weiß es nicht mehr. Auf jeden Fall ist es etwas anderes, das weiß ich noch. Aber der es ist, Ladescreen sieht auch anders aus. Es ist aber nicht etwas spiegelverkehrt. Nein, das nicht. Das siehst du. Wow. Der Link liegt immer noch gleich drin. Es ist wirklich einfach... Ja, das Spiel unterscheidet sich im Vergleich zum anderen. Es ist einfach schwieriger. Das heisst, die Gegner sind härter. Es hat auch mehr Gegner und sie sind Stärker. anders platziert. Anders platziert, also an einem anderen Ort. Genau. Okay. Das ist das, was anders platziert heisst. Jawohl. Ja, macht Sinn. Gell? Ah, es fängt schon von Anfang an. Ah, es ist so Ah, gut. wieso spiele ich mit dem Typ immer wieder? Zelda Games. Nein, generell. Und vor allem Zelda Games. Weil, einfach, dass ich schon mal von Anfang an gesagt habe, wenn ihr unser ganz altes Let's Play nicht gesehen habt, was ihr wahrscheinlich nicht werdet gesehen haben, der Chris nimmt es ziemlich ernst. Er ist wirklich ein Zelda-Profi und meint wirklich, dass ich es einfach nicht bin. Oder, obwohl, ich habe schon vor ihm Zelda gespielt, schon sehr viel vor ihm, aber ja, so hat jeder seine Charakterzüge. Die einen sind cool und die anderen sind einfach blöde Hunde. Ja, ist schon gut. Ist schon Ah, also wir tun jetzt nicht so, als würden wir das Spiel das erste Mal spielen. Nein. Oder, also, pff, Nein. Also, pff, ich meine, Das ist, also, hallo, pff, also, wer Entschuldigung, uns also- nur ein bisschen kennt, der weiß, dass wir das ab der ersten Minute gespielt haben, was gegangen ist. Nein, wir haben aufeinander gewartet. Ja. Und zwar habe ich gewartet, bis du endlich dein hure Päckchen bekommen Ah, hast. so ein netter Typ. Ich bin am Morgen am 9 Uhr vor dem GameStop gestanden, damit ich mein Päckchen können abholen konnte. Und wir haben gesagt, wir tun es via Skype gemeinsam unboxen. Ja, das ist nett gewesen von dir. Hey, kennst du? Und eben, wie gesagt, ich habe etwa fast 3 Stunden bin ich daheim gehockt mit dem Päckchen und habe gewartet, bis, was ist das WOG gewesen? Ja. Und das WOG-Päckchen beim Chris ankommt. Jawohl. Oh, das sind Stunden gewesen, Stunden. Stunden und es ist einem vorgekommen wie Tage oder Monate. Monate. Das ist wirklich, also... Ja. Es ist für mich auch hart gewesen, weil ich habe gesehen, dass du es schon hast. Und Eigentlich ich hab- hätte ich es am liebsten auch vor seinen Es Augen aufgemacht, ja, nur zum es einem eins reindrücken für all so die nah gewesen Jahre. und doch so weit entfernt. Ja, all die Jahre. Pein und Unterdrückung. Okay, ich wollte nur mal schnell etwas über das Game Design erzählen, ganz kurz. Es ist cool. In diesem Game, es ist fantastisch. Du fängst mit einer kleinen Höhle an, du hast einen einfachen Gang und danach machst du eine Tür auf und danach heisst es, schau selber. The world is yours. Ganz genau. The world is mine. Da, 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 da. Sollte ich das jetzt kennen? Ja? Ist das nicht von David Guetta? The world is mine? Keine Ahnung, David Guetta. Ja. Du hast ja der Genau. Pauli, oder? The world is mine. Ba, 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 Also eben, also jetzt episch, Genau. hör auf, bis Ja, ruhig. Entschuldigung. Ah, ah, so schön. Nein, wir müssen aufhören mit dem. Es ist wirklich, es ist Aber toll, es ist okay. wirklich schön. Es ist, ich meine, Okay. oh mein Gott, schau das an. Wir haben es zeitgleich gestartet, weißt du noch? Ah, wir haben die ganze erste Stunde eigentlich bis am Schluss vom Plateau haben wir zusammen gespielt, parallel, alle Wir miteinander. haben an Immer der müssen wir Cartridge geleckt. Ja. Stimmt. Es hat im Internet geheißen, Nintendo hat ein spezielles Coating drüber gemacht, damit es grusig ist, damit Coating? Kleine Kinder. Das Coating, also ein Überzug. Ja, schon klar. Damit kleine Kinder nicht auf die Idee kommen, das zu essen. Und dann natürlich die logische Schlussfolgerung: Jeder, der ein hure Game gekauft hat von der Switch, hat es müssen abschlecken und probieren, ob es jetzt wirklich so grusig ist. Ah, es ist grusig. Es ist grusig. Es ist wirklich grusig. Wir haben eine Route. Jawohl. Freeze Frame. Du fragst dich sicher, wenn ich an den Punkt gekommen bin in meinem Leben. Ich bin der Link. Und das ist meine Story. Ich habe einen Stock. Ich habe einen Stock. Der Stock Ich habe ist einen mein. Der Stock ist mein. Ba, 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 ja, ich weiß. Ba, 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 da, da, da. Der Du nicht so Stock ist mein. hektisch. Was? Ich muss alles einsammeln. Alles. Ich brauche Pilz. Du, wir spielen nicht mehr Super Mario. Ja, da oben hat's einen Pilz. Ja, ich sehe es. Ich sehe es. Alles ist gut. Oh, einmal. Ja, okay. Ja. Was haben wir denn vorne? Ist das eine Schlange? Dude, wir haben jetzt gerade. What? Ah nein, das ist ein Eichhörnchen. Aha. Ich hab gerade gedacht, so eine Schlange habe ich noch nie gesehen. So, mal so, wuhu, yeah, wow. Ja. Ich bin eine Das war ein Schlange. Stock. Ich kann mich bewegen. Schloss Eichhörnchen. Es geht nicht. Schade. Es geht nicht. Nein, es geht wirklich nicht. Wenn es mit dem Pfeil würdest treffen, würde es Eichhörnchenfleisch geben. Nein, ich glaube, es verpufft einfach. Es Ah, gibt gewisse schade. Sachen, die tatsächlich kein Essen geben. Ja, ich weiß. Ja, ey, hallo. Roll den Stein auf, es cool Ja, ist. das machen wir jetzt gerade. Ah, ich bin so ins Loch Physics. gefallen wegen der ganzen Physics. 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 Tonk, tonk, tonk. Ah, siehst du den Felsen, was da vorne hat? Gerade der, wo ich jetzt drauf zulaufe. Ja. Der ist garantiert da, damit du den Moblin dort vorne nicht mit dem Stein kannst kaputt machen. Sondern dass du gegen ihn kämpfen musst. Macht Siehst- Sinn, ja. Ja. Die Kamera hat uns jetzt zu dem Mann gelenkt, zu dem alten Mann da. Wir dürfen jetzt nicht mit ihm reden, weil das ist. Nein, das brauchen wir nicht. Geh bla bla. Genau. Wie gesagt, wir spielen den schwierigeren Modus, damit wir uns selber testen können. Es geht nur um das. Nicht um die Story, die kennen wir alle. Die werden, wenn ihr interessiert sind am Zelda, entweder werdet ihr das schon selber gespielt haben oder schon x Let's Plays und Zusammenschnitt geschaut haben. Von dem her, es ist nichts Neues. Ihr schaut, wenn ihr echt wollt sehen, wie wir zwei Zelda-Geeks auf die Kappen bekommen. Ganz einfach. Es geht nur um das in dem. Wieso drückst du mehrfach? Speedrunning. Aber sind wir so schneller? Ja. Nochmal, und wieso mit dem Pfeifen? Weil das Pfeifen verhindert, dass seine Stamina-Bar angezeigt wird. Und das heisst, du kannst unendlich sprinten. Oh, wow, da hat einer abgeschaut. Da schaut einer ab, definitiv. Du willst Ja, du, einfach abschauen. es gibt Hast ein du auch paar- eigene Ideen, oder? Die ferne Stimme. Du, Ah, ich kann es. wem seine Stimme ist es echt? Who We knows? don't know. Ups. Tatsächlich. Ja. Aber mit Normalsäckeln bist du schon ein bisschen schneller. Kannst Ist nicht ein bisschen schneller, ja. säckeln, bis die Stamina fast unten ist und dann, hey, ja, schau, sie aber haben wirklich eine andere Farbe. jemand hat es getestet. Und du bist wirklich schneller, wenn du es so machst. Okay. Als wenn du voll säckelst und dann wartest und wieder säckelst. Ist es schlimm, wenn ich das nicht mache? Nein, du musst natürlich nicht. Das ist absolut ihre Plan. Alter, du bist so ein Pro. So, fucking. Oh, warte, ich hätte zu dem mal Seele zuerst. Oh. Nimm eine Waffe. Ja, entspann dich. Ah! Ah! Oh. Ja, schon klar, dass sie gerade so bricht. Oh, Digga. Ja, ich hab. Hallo, also sorry. Ah, Mann, ich hab jetzt so Schiss. Hey, Digga. ich bin ausgewichen. Was machen wir beim Tod abgeben? Nein, das ist Was doof. nicht? Nein, wir tun zusammen, wir machen unsere 15-minütigen Folgen und ganz normal einfach abgeben. Nach dieser Folge. Ich hab Angst, dass du zu wenig spielen kannst. Jawohl. Ja. Ich meine, wir spielen einen schwierigen Modus. Wäre scheiße, wenn wir alle 10 Sekunden müssen abgeben müssen. Siehst du jetzt, schau mal, wie das Ladescreen aussieht. Macht dir das nicht schon Angst? Doch, Gell? Das ist verdammt geil. dermaßen. Also, ja. Eben, das Game ist schwieriger. Alle Gegner sind härter. Ah, okay. Spawn mich einfach da mit drin. Kein Problem. Okay, easy. Das ist nicht, was ich haben will. Wieso? Ah, wenn es kaputt geht, ist, das habe ich nicht registriert gehabt. Was? Das doppelte Schaden mit dem letzten Angriff macht. Wenn es wirfst, ja. Nicht einfach so. Nein, wenn es kaputt geht, mit dem Nein, letzten nein. Angriff. Ah, so. Das gilt nur, wenn es wirfst. Wieso hat das nicht fallen lassen? Gott verdammt nochmal. Hey, wo sind sie jetzt? Nein, ist nur, wenn du ihn triffst mit einer Waffe. Mit einem Wurf, ja. Mit einem Wurf gibt es doppelten Schaden. Aber vorher ist auch gestanden. Gott! Wow, Digga. Wow. Oh, zum Glück hat es noch nicht abgezogen. Oh my wow, God. Wow. Easy. Oh, damn it. Das sehe ich, Mann. Digga, Wirft wieso spielen wir einfach das? alle Wieso machen wir Fässer das auf mich überhaupt? zu. Wieso machen wir das? Macht nichts, ich habe noch Stöcke. Also, macht euch darauf gefasst, dass ihr, wenn Dass ihr wir uns ein paar Mal schaut, sterben, ja. wahrscheinlich ein Kampf eine Viertelstunde wird gehen und fünfmal das gleiche beinhaltet. Und jedes Mal wird es energischer und einer schreit mehr. Ah. Oh, damn it. Wieso gehst du denn gerade zu denen? Willst du nicht Ja, ich einfach- kann eine Waffe wollen holen. Ja, das ist, siehst, hab du brauchst nicht einfach damit alle gerechnet, Waffen dass in diesem Moment. So hure viel. Also, das ist ja schwieriger, als das Masterschwert zu seiner vollen Kraft zu bringen. Ah. Jetzt habe ich dann wirklich alle meine Waffen verbraucht für zwei fucking Moblins, Mann. Das geht's einfach nicht. Da! Ah, er ist tot! Er lebt immer noch! Ah, Halleluja. So, hat sich's gelohnt? Nein. Nein. Natürlich nicht. Ah, das ist jetzt ziemlich das Abenteuer gerade gewesen. Sollen wir noch einen Bogen holen oder wollen wir's lieber sein lassen? Pff, ja, ein Bogen wäre nicht schlecht, oder? Gell, Ich meine, die eigentlich Frage eben ist, schon, ob es sich lohnt. Der Aufwand Ah, fuck. und der Aufwand, Ertrag am Schluss, ja. Okay, ja, das wissen wir langsam. Shield? Ah ja, Chris, vorhin jetzt. Gib ihm! Er ist nicht verschrocken. Jetzt auf dran und Sprungangriff. Ah Mann, was soll das? Okay, gut, nicht schlecht. Die anderen schiessen von oben, aber halb so Ich wild. weiss. Es gibt viel. Oh, doch wild. Siech! Wie gut ist die Idee, das wirklich zu machen? Okay, gut, wir rennen einfach die Story nach dem Fall und dann schaue ich halt nachher. Ah, aber ich werde definitiv nicht gegen einen Dings kämpfen gehen, gegen einen die Steidinger, wie heißen die im Deutschen? Ivarok. Ivarok. Nein, Ivarok sind. Soll ich schauen? Ich weiß es doch nicht. Alter, ich habe so lange nicht Im mehr Deutschen heisst es, im Englischen heisst es Steppetal. Wow. Jetzt nehme ich das. Danke, easy, ciao. Und abhauen. Jawohl, das mache ich jetzt. Easy, ciao, easy, ciao. Und jetzt das mit dem Pfeifentrick. Oh. Pfeifentrick. Nein, das Problem ist, das lockt die Gegner an. Ich Ah. muss jetzt da zuerst mal weg. Also ist doch nicht so cool. Ja, es ist dann cool, wenn es nicht eine Rolle spielt, aber wenn natürlich, Gegner in der Nähe sind. ja, dann ist es nicht so. Ja du, aber was wollen wir einfach schauen, dass wir viele Rubine haben, damit wir unsere Rüstung können posten, oder was? Ja. Das ist eine Challenge. Also ich glaube, der Heldenmodus bei Twilight Princess wär einfacher. Ja, ich glaube auch. Ja. Ich meine, bei Wind Waker haben wir es auch geschafft. Ja. Und zwar mit Bravour. Ja. Also gut, außer dort der verbotene Hain, das ist ziemlich peinlich gewesen, aber sonst sind wir gut gewesen, ja. Das ist wirklich peinlich gewesen. Dort haben wir echt versagt. What's da? Ui, da. Also ich würde vielleicht noch sagen, dass wir, durch dass es so ein grosses Spiel ist, ich weiß nicht, ob die Möglichkeit besteht, aber wenn wir eine längere Strecke zurücklegen, dass wir das dann würde schnell laufen lassen. Oder? Weil sonst sind wir eine Viertelstunde nur am Laufen. Okay, Eine aber ganze ich habe jetzt Folge, das Gefühl, aha, so. Also wenn wir wirklich mal eine Strecke mit zurücklegen und so, wenn mal ein bisschen nicht so viel passiert. Wenn wir wissen, dass gar nicht passiert, dann kann ich schon schneller laufen. Genau, wir könnten ja immer noch das, was wir schwätzen während wir laufen, kannst du immer noch reinbasteln. Also ich finde... Ja, easy. Ja. Mehr Arbeit für mich, kein Problem. Ja, du, gell? Jeder muss, ja. Jeder muss sein etwas Teil. leisten, ja. Ja, ich habe da dafür mein ganzes Studio umbastelt. Ja, ist okay, ja, das ist ist auch. Also, ja. Okay, ist okay, ist okay. Ich schenke dir das Mikrofon und einen Ständer und das Aufnahmegerät und so. Du gibst mir keinen Ständer, Raffi. Ein Mikrofonständer. Ah, okay. Ja, dann. Ja, und auch wenn, ich meine, für das musst du dich nicht schämen. Ich bin einfach ein Schöner. Ja, oh. Puh, ja. Gut. Ha. Das ist, oh, schau, jetzt siehst du im Hintergrund dort links die Ballone. Fuck. Ich habe eigentlich gar keine Lust. Ich würde sagen, es wird Zeit zum... Zum Abgeben, damit der Raffi jetzt gamen darf. Genau. Ich kann eigentlich sagen, die Folge beenden, aber es kommt aufs Gleiche raus. Ja, leider. Leider Jetzt für warten dich. wir noch das schöne Moment ab. Also eigentlich hättest du können dankbar sein, wenn Das ich mehr Waffen gesammelt hätte. Das Gerät ist wasserfest. Es ist eben kein Wasser. Es ist tropfenfest. Es ist Magie. Liquid. Magie. Ja. Oh, schau dort das rote X. Ups. Was auch noch lustig wird, ist, dann nach einer Zeit mal schauen, wie viel dass wir gestorben sind, indem wir den Pfad des Kriegers anschauen. Das wird sicher lustig. Genau. Ah, ja, genau. Jetzt haben wir natürlich da noch eine schöne Cutscene. Erinnere dich. Also, das lassen wir auch noch durchlaufen. Ja, genau. Ich meine, nicht, dass wir es noch nie gesehen haben. Hast du geschlafen? Oh, ich lehne mich mal zurück, geniessen. Wenn dieses Ah. Ungeheuer Jetzt merke ich gerade, dass ich das Game vermisst habe im Fall. wiedergewinnt, ist die Welt dem Untergang geweiht. Dun, dun, dun. Also ich weiss noch, als ich den Trailer das erste Mal gesehen habe und man das da gesehen hat, habe ich schon ein bisschen in die Hose gebisselt, ehrlich gesagt. Ich dachte, wow, okay. Ja, das ist auf der schwache Blase. Jetzt geh. Inkontinent. Bleibt nicht mehr viel Zeit. Du bist ein bisschen inkonsistent Beeile dich. Ja, und nicht konsequent. Beeile dich. Und impotent. Da habe ich anders gehört. Ah, ja. So läuft's. Hä? Gut. Ja, gut. Die ferne Stimme haben wir geschafft. Wir haben die erste Folge geschafft. Wir sind langsam auch geschafft von dem vielen Let's Playen. Aber schön sind ihr dabei. Sind nächstes Mal wieder dabei. Wenn es euch gefällt, macht den Daumen an. Sagt es euren Freunden, Freundinnen, Kollegen, Mamis, Grossis, könnt ihr Tanten. Meinen Stock anschauen das nächste Mal wieder. Ja. Ciao. Mein Hölzli. Easy, ciao.